Da sind Sie ja, mein Freund. Einer unserer kleinen Frachter, die Minerva, soll den Rajang flussaufwärts fahren, um Waren zu einem Versteck der Roaches zu bringen. Aber es gibt einige problematische Schleusentore und vereinzelt Feindverbände unterwegs, bei deren Überwindung Sie uns helfen werden. Ich möchte, dass Sie zu Captain Singh von der Minerva gehen und ihm Ihre Dienste anbieten. 140 kriegen mer. MP. Treffen Sie sich mit Captain Singh. Und wo haust der? Do drüben. Captain Singh, ich komm jetzt. Bekanntermaßen reise ich per Fallschirm. Ich grüße dich, ja. Du bist Scorpio, richtig? Ich hab schon viel von dir und deinen Fähigkeiten gehört. Na los, geh an das Geschütz. Auf Achtern, Junge. Ich bin Singh, der Kapitän der stolzen Minerva. Ich brauche dich, um eine sehr empfindliche Fracht zu transportieren. Auf unserem wunderschönen Rajang. Ich fürchte nur, Junge, dass uns die äußerst freundlichen Regierungstruppen angreifen werden. Die sind hinter unserer Fracht her. Ich würd behaupten, der Feind kummt grad von hinten, oder? Do von vorn. Sag mal, Captain Singh, wo sind deine Feinde? Da kommen sie! Da kommt ein Helikopter! Wahrlich fliegender Abschaum! Schießt ihn ab! Und Captain Singh, noch mehr auf Lager? Bissel vertrau ich noch. Und jetzt, Junge, runter von dem Boot, alles klar? Ja, du musst das Schleusentor öffnen. Öffnen, ja, das auch noch. Und er schmiss mit den Granaten. Gut, den hab ich. Ja, du, oder was? Wart einmal. Zwei Stück. Scheiße. Ich brauch Deckung, ich geh rein! Wart einmal, ich komm gleich. Wie steht da? Also, Captain, was ist jetzt los? Attacke! Eine Bombe? Ich hab keine mehr. Komisch. Können wir ihn töten? Komm, Tommy. Vorsicht, Fassel! Die Bierfassel, gell? Gemeingefährlich. Easy was, oder? Geht jo. Wer is er? Wart emal. Hat er sich vertippt? Captain Singh, passt wieder. Sehr gut, mein Junge. Komm jetzt wieder an Bord und setz dich an das Heckgeschütz. Oh, keine Einwände, Captain. Okay, Mutter, bin zurück. Helikopter! Schon wieder! Wie kann das sein? Schießt ihn ab! Ey, fix. Hat aber net mitgezählt. Aber er is verunglückt. Also, der Captain Singh is noch weit. Da sind die nächsten Schleusentore, Junge. Du musst sie öffnen. Nein, warte. Sie werden automatisch geöffnet. Haben wir ein Glück, Junge. Oh, nein. Scheiße. Seeminen voraus. Das ist eine Falle. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Du bist gut, Junge. Die Minen. Schnapp dir irgendein Boot oder ein Auto und lenk es in das Minenfeld. Dann gehen die Minen hoch. Wo is dein Boot? Boot hammer gar kens. Kann jetzt der ballern? Wir haben Sichtkontakt. Erbitte Verstärkung. Eindringling! Eindringling! Ja und? Wie möcht ich mache? Bei der Kugeln. Den nuggeln um. Und die Kiste, die brauch ich. So, Bruder. Für mein Geschmack schuss du zu hoch. Was hast du da, Granaten? Und? Fertig? Wart emal, die Kisten do. Aber spring ab, bevor sie hochgehen, Junge. Sorry, guys. Hier, ein Whip-Hau. Und? Hat er geklaut? Okay, Mona, aber nice. Immer die blöde Kanten do. Jawohl. Du hast es geschafft, Junge! Die Schleusentore sind offen, die Minenfelder sind weg. Ab jetzt wird das hier eine Kreuzfahrt. Kapitän Singh ist dir aufrichtig dankbar, Junge. Mach's gut. Sie haben die Fracht sicher zu uns gebracht. Und die Minerva ist noch in einem Stück. Ich bin sehr zufrieden. Do wär bolle do. Do bruch ich dringend en paar Bomben. Der Granatwerfer. Weiter verfügbar. Und der Razorback, geil. Mit der Hombre. Stets zu Diensten, Kumpel. Hot er die Speyer gehabt? Der Lump, der. Sei vorsichtig damit. Ja. Kumpel, planschen gehn. Der gräbt so rum. Der geheimnisvolle Wüstenskorpion. Alter, bin ich do rum. Is do was los? Nix, gell? Nix zu verzahlen. Wie die Dumme. Aber ja, des räum ich ab. Hol mir meine Bomben. Gleich wird's zusammengeschlagen, gell? Weil ein bissel besser. Dann hätt er welche. Wer ist hier? Da fühlen sie sich provoziert, oder was? Bei der Donau. Nummer 2. Wo ist er denn? Weg ist er. Ladies and Gentlemen, ein Feuerwerk nach Art des Hauses. Aber hallo. Da fliegt der Blech. Alarm! Wir haben Feindkontakt! Alle verfügbaren Einheiten in der Gegend! Vorrücken! Bei der Fluchtauto, was ist das immer? Ja, hier wieder. Deine blöden Kisten. Ein Kistel, wie komm ich da mit? Und? Kann ich fahren? Nein. Der fix. Skorpio, reiß zusammen. Wir müssen noch mehr. Da, die Schwimmer halt. Da Abwechslung. die Tiere ganz bestimmt. Und Scorpio trudelt ein. Aber jetzt im Wunder wie trotzdem nix. Weiter am Strand entlang. Da find ich ein Boot. Da, da bei den Tankstelle, aber kein Boot. Da drunten dann nicht, oder? Okay, Ladies. Dann bestellen wir Boot. Stets zu Diensten, Kumpel. Was darf's denn sein? Ja, Power Run. Dann upgraden. Sei vorsichtig damit. Hab ich das wirklich gesagt? Mit der Power Run und ab geht's. Ich wollte den riesen Umweg hoch. Wollte lieber mit Fury. Alarm! Wir haben Feindkontakt! Alle verfügbaren Einheiten in der Gegend! Vorrücken! Ich glaub, mit dem Auto raus da rum hätte lang gedauert. Und es bricht die Nacht herein über Panau. Das ist dann besonders glücklich. Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Ohne Verzögerung. Sofort eingreifen. Hab ich sehr geübt, bin ich gut. Die Damen, die Herren, wollen wir mitreden? Nee, komm. Alter, das war sein Auftritt. Oh Gott, am Flughafen. Eine Flugmission. Treibt mich meistens gar nicht. Ah, da war ich schon mal, oder? Wo die Flugzeuge Korpo tope.